Schnell Shuffle. Hallo zusammen und ja, heute möchte ich euch gerne zeigen, wie ihr mit wenig Sachen ein Zelt bauen könnt. Ja. Wie ihr seht, ja, so sieht das Zelt am Schluss dann aus. Und ja. Wir fangen an. Erstmal sehen wir, dass da 7 sind, also bauen wir das einfach mal kurz nach. 7 gegen hinten. Dann eins oben dran nochmal. So. Dann nochmal eins rauf. Das könnt ihr auch ganz gut im Survival bauen. Ich baue das jetzt mal, als wäre ich im Survival. Es gilt sozusagen wie ein Schutz. Und ja, damit ihr Blätter bekommt, müsst ihr einfach eine Schere haben. Und dann, ja, kann ihr euch das schnell bauen. So. Da oben dran 3. Auf der anderen Seite einfach wieder runter. So, dann haben wir das schon mal sozusagen den Umriss. Dann brauchen wir Gartenhecke. Die bauen wir einfach so da hinten zu. Also könnt ihr auch offen lassen, zum Beispiel, dass es so ist. Ist eine neue Entscheidung. Dann da vorne genau das gleiche, einfach machen wir nicht zu, machen wir einfach so. So und da kommt ein Zauntor rein. Also ein Gartentor. Und ja. Dann könnt ihr da 2 Truhen rein tun, weil das Zelt ist für 3 Personen gedacht. Da können wir auch noch eine rein tun. Dann können wir da noch einen Ofen. Je nachdem 2 Werkbänke oder lieber 2 Öfen. Ist dann je nachdem eure Entscheidung. Dann, ja, noch Bett rein tun. Eins da, eins da, eins da. Fail. Ja, so. Und dann könnt ihr da noch Fackeln nehmen. So könnt ihr da eine Fackel rein tun. Da lassen wir's. Und ja. Ihr könnt natürlich auch rundum noch Fackeln rein tun. Damit Zombies nicht in die Nähe kommen. Also Creepers kommen auf jeden Fall nicht hin. So. Ja. Und schon habt ihr euer kleines Zelt für 3 Personen. Und tschüss, bis zum nächsten Mal.